Ihr Berge Israels, hört das Wort des Herrn. So spricht Gott, der Herr. Weil der Feind über euch gesprochen hat, ha, ha, die ewigen Höhen sind unser Besitz geworden. So weissage nun und sprich. So spricht Gott, der Herr. Darum, ja darum, weil man euch verwüstet und von allen Seiten nach euch geschnappt hat, dass ihr den übrigen Völkern zum Besitz geworden seid, und weil ihr ins Gerede der Zungen gekommen und zum Geschwätz der Leute geworden seid, darum, ihr Berge Israels, hört das Wort Gottes, des Herrn. So spricht Gott, der Herr, zu den Bergen und Hügeln, zu den Gründen und Tälern, zu den öden Trümmern und verlassenen Städten, die den übrigen Heidenvölkern ringsum zum Raub und zum Gespött geworden sind. Ja, darum spricht Gott der Herr so: Fürwahr, in meinem feurigen Eifer rede ich gegen die übrigen Heidenvölker und gegen ganz Edom, die mein Land in Besitz genommen haben und die sich von ganzem Herzen und mit übermütiger Verachtung gefreut haben, sie auszustoßen und zu berauben. Darum weissage über das Land Israel und sprich zu den Bergen und Hügeln, zu den Gründen und Tälern. So spricht Gott der Herr. Seht, in meinem Eifer und in meinem grimmigen Zorn rede ich, weil ihr Schmach von Seiten der Heidenvölker erlitten habt. Darum so spricht Gott der Herr. Ich hebe meine Hand auf zum Schwur, dass die Völker, die um euch her liegen, ihre eigene Schmach tragen sollen. Ihr aber, ihr Berge Israels, lasst eure Zweige sprossen und tragt eure Frucht für mein Volk Israel, denn sie sollen bald heimkehren. Denn siehe, ich komme zu euch und wende mich euch wieder zu, und ihr sollt angebaut und besät werden. Ich will viele Menschen auf euch wohnen lassen, das ganze Haus Israel, sie alle. Die Städte sollen bewohnt und die Trümmer aufgebaut werden. Ich will Menschen und Vieh auf euch zahlreich machen, und sie werden sich mehren und fruchtbar sein. Ich will euch bevölkern wie in alten Zeiten und euch mehr Gutes erweisen als je zuvor, und ihr sollt erkennen, dass ich der Herr bin. Und ich will Menschen auf euch wandeln lassen, nämlich mein Volk Israel. Die sollen dich besitzen, und du sollst ihr Erbteil sein und sie künftig nicht mehr der Kinder berauben. So spricht Gott der Herr, weil sie zu euch sagen: Du warst eine Menschenfresserin und hast dein Volk der Kinder beraubt. So sollst du künftig keine Menschen mehr fressen und dein Volk nicht mehr zu Fall bringen, spricht Gott der Herr. Ich will dich künftig nicht mehr die Schmähungen der Heiden hören lassen, und den Hohn der Völker sollst du nicht mehr tragen und dein Volk nicht mehr zu Fall bringen, spricht Gott der Herr.